An einer ruhigen Stelle am Südufer des Vistonis-Sees haben sich Wasservögel versammelt, um auszuruhen und sich zu putzen. Links eine Flussseeschwalbe und rechts ein Seidenreier. Brandseeschwalben. Der Vistonis ist ein Paradies für zahlreiche Tiere. Hier eine Mittelmeermöwe. Von links Lachmöwe, Flussseeschwalbe und Brandseeschwalbe. Eine junge Elster und ein Kormoran. Ein natürlicher Vorgang ist auch die Verlandung, also dass Feuchtgebiete irgendwann von Röhrricht und Gestrüpp überwuchert sind. Dunkle Wasserläufer. Den Löfflern und Seidenreihern leistet ein Krauskopfpelikangesellschaft. Löffler. Im Flug strecken sie stets den Hals aus. Löffler. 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 Vielen Dank.